Das ist Hermann, die glubschäugige Katze. Hermann wurde mit enorm großen Augen geboren, weshalb er immer entweder erschrocken oder überrascht aussieht. Seine Augen sind sogar so groß, dass er seine Lieder nicht ganz zubekommt, selbst wenn er schläft. Gesundheitliche Probleme hat Hermann aber nicht. Er lebt glücklich und zufrieden in Kopenhagen. Und nicht nur das, der exotische Kurzhaar-Kater ist sowas wie ein Internetstar. Auf Instagram zählt er bereits über 11.000 Abonnenten. Ob er zu so viel Ruhm kommt wie die berühmte Grumpy Cat wird sich zeigen. Auf dem besten Weg dorthin ist er fünf Monate alte Kater allemal. Und Fanpost bekommt er auch schon.